Die Tour auf den Gouffert startet in Steinberg am Rofan. Dort gibt es einen kostenpflichtigen Parkplatz. Die Tagesgebühr beträgt 4 Euro. Bereits vom Parkplatz sieht man das heutige Tagesziel. Man folgt kurze Zeit dem Mühlecker Bach, anschließend geht es durch einen lichten Wald aufwärts. Anfang Januar fehlt vom Winter hier unten noch jede Spur. Ich treffe auf einen Forstweg, dem ich kurze Zeit mit Blick auf den Gouffert folge. Anschließend geht ein kleiner Pfad wieder in den Wald hinein. Der Weg verlässt den Wald, Steinberg am Rofan liegt nun knapp 400 Höhenmeter unter mir. Der Weg führt durch Latschen weiter aufwärts. Gegenüber sieht man den späteren Rückweg, auf dem aktuell ein paar Leute zum Hochplateau am Gouffertstein aufsteigen. An der Kreuzung biege ich nach links zum Gouffert ab. Im Hintergrund sieht man bereits den Grat zum Gipfel. Für mich die Schlüsselstelle, da ich keine Krödel dabei hatte und es glatt ist. Man folgt nun dem Grat zum Gipfel. Aufgrund der vorhandenen Spur komme ich schnell voran. Allerdings zieht schlechtes Wetter auf deutscher Seite auf. Ich habe Glück, es ist aktuell niemand am Gipfel. Es beginnt zu schneien, daher wird es Zeit, wieder abzusteigen. Ich umgehe die eisige Stelle in einer Rinne mit hartem Schnee. Die Querung zurück zum Hauptweg war etwas knifflig. Mit Krödel wäre es jedoch kein Problem gewesen. Nächstes Ziel, das Plateau am Gouffertstein. Wieder zurück an der Kreuzung. Ich bin von rechts gekommen und folge dem Weg geradeaus. Hier unten in der Senke liegt reichlich Schnee. Blick zurück zum exponierten Gipfel. Das Wetter hat sich wieder etwas gebessert. Ich überquere das Hochplateau am Gouffertstein. Von hier folge ich dem Weg zurück nach Steinberg.